Ein Auto ist kein Fahrzeug. Es ist ein parasitärer Bastard, der dein Online-Banking überwacht. Wirklich. Du frisst wochenlang nur Nudeln mit Ketchup. Du hast endlich mal 500 € gespart. Du fühlst dich sicher. Und genau in der Sekunde denkt sich deine Dreckskarre, oh, riecht das nach finanzieller Stabilität? Fick dich! Hier ist ein Motorschaden. Dann steht da dieser Mechaniker und sagt ganz trocken, uff, Chef, das wird teuer. Halt dein Maul! Zack, alles weg. Für eine verfickte Lambda-Sonde. Ich weiß nicht mal, was das ist. Ich zünde dieses Auto an. Ich schwöre es euch, ich zünde es an.